Hey liebe Leute und herzlich willkommen zum neuen Video. Heute schauen wir uns einmal an, wie so eine Tinnitus-Soundtherapie ablaufen wird, und deswegen habe ich erstmal eine Frequenz für euch zusammengestellt, für alle, die Tinnitus haben oder einfach mal hören möchten, wie sich so etwas anfühlt. Es hilft wirklich dabei, um Ohrgeräusche loszuwerden, beziehungsweise wird man diese Geräusche nicht sofort am Anfang los, sondern es ist ein längerer Prozess, der dauert, bis wieder mehr Ruhe in dem Leben einkehrt. Dabei wird der Ton durch diese Tinnitus-Relief-Therapie eben Stück für Stück immer weiter unterdrückt. Er wird weniger, bis er irgendwann einfach ins Unterbewusstsein gerät und gar nicht mehr zu hören ist. Diesen Ton, den ihr jetzt hört, den werden wir dann auch für die nächsten Stunden so hören. Und ja, eigentlich mehr gibt es nicht zu sagen. Genießt diesen Ton. Er läuft bei 4900 Hertz. Und ich wünsche euch sehr viel Spaß und hoffe, dass es euch einiges bringen wird.